Hasch mich, Prinzessin. Krieg ich dich, kriegst du mich. Hab ich dich, dann weiß ich dich. Willst du mich, dann nimm mich, so wie ich bin. Nur dann hat es einen Sinn. Dann darfst du mit deinem Kinn meine zackigen Wirbel hinunterfahren. Und du darfst nicht an Liebe sparen. Darf ich dich mit meinen Lungen beflügeln und alles Sanfte an dir versuchen? Vielleicht, ja, ich versuche dich dorthin zu führen, wo wir beide die Liebe spüren und uns immer wieder berühren. Der Giebelreiter. Endlich oben auf bist du, unbehaust, Dächer ziegelrot, wohin du schaust. Du bist da oben ganz allein, denkst nur, das muss doch sein. Du bist nun da, genießt es und schweigst, und so allen anderen den Vogel zeigst. Die Not, die dich hinaufgetrieben hat, der Dachschaden, steht auf einem anderen Blatt. Martins Gans. Das Jahr lag tief schon im Kalender, es war schon Herbst, Anfang November. Da flog ein junges Gänsepaar weit abseits von der übrigen Schar. Das hatte wohl was ausgeheckt und wähnte sich gar unentdeckt. Doch selten einem das was nützt, fliegt man zu zweit, ganz ungeschützt. Denn wie es im Leben grad so geht, hat sie ein Jägersmann erspäht. Die Flügel haben laut geknattert, das Gänsepaar hat wild geschnattert. Der Jäger, der hat Martin kiesen, blickte auf, die werd ich schießen. Er schaute, zielte, Schuss und Schuss, da war's mit dem Geschnatter Schluss. Und die Moral von der Geschichte: Trenn dich von der Gruppe nicht. Doch auch bei Gänsen gibt's die Schlauen und die Doofen. Die einen landen überall, die anderen im Ofen. Folgentanz. Was kräuselt und wälzt sich dort leise im Wind? Hab keine Angst, sei ruhig, mein Kind. Es bäumt sich wild auf, es weht und es flattert, es türmt sich hoch auf, es braust und es knattert. Graubraunes Monster, ohn Maul und ohn Schwanz, du windest dich hier im Folientanz. Du Erde warst Erde, nun Agrarpotenzial, all glatt geeckt, ohne Naturmerkmal. Hab keine Angst, sei ruhig, mein Kind. Die Agrarindustrie, sie handelt nicht blind. Was braucht es noch Bäume und Hecken? Lasst uns die Landschaft mit Folie bedecken. Der Profit plant, die Gier mahnt, weg mit allem Naturfirlefanz. Hab keine Angst, sei ruhig, mein Kind, es ist nur die Folie, die flattert im Wind. Parallelwind, ein Reisebericht. Auf dem Weg nach nirgendwo, auf der Suche nach dem Nichts. Die Sonne scheint jetzt noch heller. Und wenn es Nacht ist, dann atme ich in einer samtweichen, fließenden Dunkelheit. Geborgenheit im Ungewissen. Schatten tanzen unsichtbar. Dort, wo ich herkomme, schreibt man im Traum Briefe an sich selbst.
Worte so nützlich wie verschimmeltes Brot. Dort, wo ich herkomme, will man nicht lernen, von Bienen und Ameisen verschmäht man den perfekten Staat. Dort, wo ich herkomme, wird die Geschichte täglich neu geschrieben, mit Bleistift auf Butterbrotpapier. Die Wahrheit wird verpackt in kleinen Portionen in Frischhaltefolien. Dort, wo ich herkomme, suchen Wissenschaftler im Labor nach dem freien Willen. Man will ihn aber nicht finden. Man will nicht. Dort, wo ich herkomme, kennt das Wachstum keine Grenzen. Kennt der Wachstumsirrsinn keine Grenzen. Die Gier trägt Zins und Zins ist Zins und der Geiz ist sexuell erregt. Ich denke so selten an Krieg. Ich kann kaum fassen, was geschieht. Ich erfasse einen wahren Witz im Inneren. Und ich gestehe mir tiefen Frieden zu, am Außer-mir-Sein. Und auch bei der Ruhe, die Schreie, hier bin ich da, zum Greifen nimm ich doch, für das, was du brauchst, zum Reifen nimm ich als das Licht, Erde, Wasser, Wind. Doch sehe mich als ein gutes Kind, das liebt und lebt ohne Zerstörung, dem Huld getan mit hohe armes Kind und Erhörung. Kann zwischen uns den Hass sein und Krieg, ein Kampf, der führt zu einem Sieg. Ich komme aus dir, wie du aus mir, wir sind beide verurteilend. Und auf dieser Erde leider nur kurzweilen. Du bist böse, ich bin gut, aber nur, dass mein Gewissen ruht. Auch bist du ein Italiener oder bist ein Spanier, vielleicht sogar ein Afrikaner oder ein Inder oder weiß wie schwarz wie oder rot wie mehr und mehr sind mehr in Not. Menschlein, du bist gar zornig, sehr, du hast nichts bald zum Essen mehr. Oh, Mensch, in deiner Not haust du und prügelst alles tot. Wir können keinen Schmerzen uns finden, keine Qualen werden uns erleiden, wir werden uns massenhaft verbreiten. An jedes Opfer ist es unschuldig von Tod. Geduldig frägt deinen Schwachen, soll ich sterben. Ich kann deine Schmerzen nicht hindern. Lindern. Ich kann sie noch nicht mal verhindern. Ein Krieg in mir zerstört einen Kontakt zu dir. Ich kann im Rahmen vielleicht poetisch sein, doch es gibt kein Ding, was, es gibt nichts, was einen Schutz mir gibt von dieser Betroffenheit. Ich schreie, warum sind wir nur so dumm? Ich kann im Rahmen wohl poetisch sein, doch lachen könnte ich auch immerfort an jedem Ort. Doch wahnwitzig frei zuckt dieser Wahn, dieser Fleischeswahn des Menschen aus Fühlung der Mensch an sich und es findet brennend eine Kühlung vom Krampf und Kampf in uns statt. Und so möchte ich eigentlich auch den Frieden geben.